Willkommen, Bienvenue, Welcome, in Berlin der goldenen 20er Jahre. Im legendären KitKat-Club verliebt sich der junge Schriftsteller Clifford Bradshaw in die Nachtclub-Sängerin Sally Bowles. Doch die politische Situation verändert Berlin und so auch die Beziehung der beiden. Das Musical-Cabaret ist eine bittersüße Ode an Toleranz und Freiheit und zugleich ein Tanz auf dem Vulkan. It's gonna happen, happen sometime, maybe this time. Voller Mitreißender Songs trat Cabaret einen Siegeszug um die ganze Welt an. Zum ersten Mal kommt der Klassiker nun auf an die Volksoper Wien. An der Spitze eines hochkarätigen Ensembles Ruth Brauerquam als Konferencié, Bettina Mönch als Sally Bowles und Jörn Felix Alt als Clifford Bradshaw.